dort wieder auch. Und wir kriegen zuerst das Essen, also ziemlich früh wahrscheinlich. Die ersten, die noch essen kriegen, Da konnte man ja überall. Das ist eine Blöde. den da so oder eine Filmdeko. Oder sogar zweimal jetzt eine Filmdeko, ne, wahrscheinlich. Und ein Snack zwischendurch. Bei irgendwelchen ja dann einmal ein Brot und dann auf jeden Fall ein Snack. Ciao a tutti, come